Wie du willst. Soll ich das noch ein bisschen nach da? Bist du durchgeknallt, Josie? Ist so lebensmüde. Vielleicht Antje, weil du sie geärgert hast. Denk an die Äste. Boah, hier oben ist es cool zu sitzen. Ne? Vor allem, wenn man eingedeckt ist in sein Schal. Enttäusche uns nicht und tu es. Ha? Ja. Linke Berechnung. Moment. Ihr findet jetzt nicht oder? Nein, die will bloß ein Foto machen, wie du gerade hier in der Luft bist. Nein, Einzi, nee, keine Fotos, kein Film. Oh, mein Handy. Das kaputt geht. Kannst du es noch nehmen, bitte? Und wenn mir irgendwas passiert, ruf den Notarzt an. Ja. 110 oder sowas. Ich glaube nicht die Polizei, aber irgendjemand ruft du an und nicht meine Mutter. So, du bist lebensmüde, ey. Warum? Jetzt spring so, Andi, würdest du dich das trauen? Jetzt. Ich würde nicht vertrauen, aber als Vampir würde ich schon trauen. würde hier auch runter. Als wäre was auch. Erstmal. Josie, Josie, wir haben dich gut gekannt. Jetzt wirst du sterben. Die Antje hat dich gemacht. Die Milch hat dich gemacht. Hey Mann, jetzt machst du auch noch ein Foto. Mach ich nicht? Du musst es gucken, Mann. Nee, du liebst meine Essen. Nein. Dann bist du genauso toll Hier. wie ich. Hey, was hast du gemacht? Spring einfach, wenn du willst. Wenn du willst. Du musst nicht, Josie. Nein, du musst nicht. Da kommt jemand. Wer ist das? Blöder Wanderer. Der behindert mich jetzt dabei. Jetzt tu. Mach, Josie, mach. Aber nicht den Wanderer dabei haben. Ich Ja. muss das Laub rascheln. Das nervt enorm. Hallo, jetzt mach doch. Moment, wie hoch ist es überhaupt von hier? 2-3 Meter? Nein, 3 Meter nicht, 2 Meter. Ja. 2 Meter und ein paar... 3 Meter. Locker. Locker, doch, das ist 2 Meter locker. Kann ich auch von so springen? Ja.